Hallo meine Freunde, und wieder gibt es ein spannendes Video zum Porsche 944 S2. Ich möchte euch heute zeigen, wie man den Zylinderkopf ausbaut und natürlich auch, wie man ihn wieder einbaut. Dieser S2 hat nämlich ein massives Problem. Wenn ich an der Kurbelwelle drehe, sieht erstmal alles ganz normal aus, aber hier, ich drehe die Kurbelwelle und die Nockenwelle bewegt sich gar nicht. Das heißt, wir haben hier ein massives Problem. Wir müssen die ganze Sache zerlegen. Wir beginnen mal oben im Ventildeckel, dass wir eine Diagnose haben, weil es sieht so aus, wie wenn die Nockenwelle fest wäre. Als erstes machen wir natürlich die Batterie weg. Dann schrauben wir mal den Zündverteiler ab. Und bei abgezogenen Steckern kann man das Teil dann komplett entnehmen. Dann nehmen wir den Zündverteiler ab. Die Feineinstellung der Nockenwelle sichert ihr mit M5×20 Schrauben. Einfach da eindrehen, wo der Zündverteiler saß. Dann machen wir auch schnell die Abdeckung noch runter. Und dann müsst ihr ein bisschen ruckeln, der Deckel kommt dann aus den Passhülsen. Dann können wir auch gleich die Zentralschraube öffnen. Und auf ist das Ding. Dann müssen wir die Benzinleitungen öffnen. Ah ja, sehr schön. Leitung natürlich auch, da läuft übrigens Benzin aus. So, dann können wir die Ventildeckelschrauben von außen nach innen lösen. Da haben wir ein bisschen Spaß. Lösen wir vorsichtig den Deckel. Damit wir den Deckel runter bekommen, muss ich auch die andere Seite der Benzinleitung noch lösen. Hier ist wichtig, die Seite muss stehen, ihr dürft nur die andere drehen. Genau so geht's. Sonst ist das Rohr kaputt und habt ihr eine Menge Spaß. Und jetzt kann der Deckel auch runter. Die Ursache für das Problem ist weiterhin unklar, weil ich hatte gedacht, dass es die Kette gewickelt hatte, aber die ist drauf. Dann hängen wir den Gaszug aus, ist ganz einfach, ein bisschen vorziehen und links. Das schrauben wir auch ab. Dann legen wir den Gaszug vorsichtig auf die Seite hier. Und dann baut er dieses Lufthutze am Massenmesser zur Drosselklappe aus. Dann kommt der Stecker am Leerlaufschalter weg. Drosselklappenschalter meine ich. Machen wir die Einspritzventile ab. Beim 91er Modell geht es ganz gut. Ihr müsst ihn nur hier drauf treten. Dann geht es unten im Fahrzeug weiter. Ich habe schon mal die Unterbodenverkleidung ausgebaut. Ihr wisst ja beim S2 11 Schrauben. Jetzt wird es Zeit, das Kühlwasser mal abzulassen. Aufpassen, es gibt gleich einen ganzen Schwall. Weiter geht es mit dem Halter für den Ölmessstab. Die Unterdruckschläuche am Dämpfer und am Druckregler müssen auch ab. Dann kommt die Unterdruckleitung vom Bremskraftverstärker zum Ansaugkrümmer weg. Beim S2 gibt es hier noch einen zusätzlichen Temperaturschalter, von dem müssen wir die Stecker abziehen. Dann kommen die Wasserschläuche von der Drosselklappenheizung weg. Dann schrauben wir den Membrandämpfer von dem Ansaugstutzen weg. Der kann dann gerade so liegen bleiben, weil das Teil demontieren wir separat von diesem. Ich möchte jetzt die Einspritzleiste ziehen und damit die Ventile entweder oben oder unten die Freiheit haben, nehme ich zuerst die Klammern weg. Dann können Sie sich selber entscheiden, wo Sie zuerst aufgehen wollen. Also diese Sicherungsklammern von den Einspritzdüsen. Die Einspritzleiste hat 3 Schrauben. Eine hier und 2 sitzen da und da unten. Dann zieht er die Rail vorsichtig hoch. Da ist noch einiges an Benzin drin. Und wir haben sie. Das ist die Wasserleitung zur Drosselklappe vor. Die machen wir auch raus. Lassen wir die Schelle auf und dann versuchen wir sie unten wegzumachen. Die liegt unter der anderen Leitung hier. Da muss noch diese Entlüftungsleitung hier weg. Die geht zur Drosselklappe vor. Imbusschrauben des Krümmers lösen wir von innen nach außen.
Stecker am Leerlaufregler müssen wir auch noch abziehen, dann kann der ganze Kabelbaum ein bisschen zur Seite. Jetzt wollte ich die Leitung von der Tankentlüftung noch wegmachen und siehe da, der ganze Stutzen war los. Ich habe gar nicht groß dran gelangt, ist schon rausgekommen. Das müssen wir dann nachher separat lösen, aber gut, die Leitung ist jetzt weg. Für den Ausbau des Krümmers ist gut so. Der Krümmer hat jetzt noch 2 Halteschrauben hier, die müssen noch raus. So, jetzt sollte der Krümmer mit allen Spielereien irgendwie rausgehen und wir müssen auf jeden Fall auf dem Rücken ablegen. Nun bauen wir die ganze Riemenparade ab. Also wir lösen erstmal die Achsschraube von der Servopumpe. Die hat vorne eine und hinten eine und vorne eine. Vorne kommt er mit der Stecknuss nicht richtig bei, deswegen müssen wir hier einen Schlüssel nehmen. So, jetzt ist die Servopumpe lose. Dann können wir den Spanner ausbauen. Dann kann man die Pumpe so weit bekommt. Die gleiche Nummer mit dem Keilriemen auf der anderen Seite. So, ist ein bisschen gut. Und wenn ihr die untere Verkleidung der Stoßstange noch ausbaut, muss zwar nicht sein, habt aber mehr Platz. Dann können wir auch die untere Zahnriemenverkleidung demontieren. Damit wir den Montur blockieren können, demontiere ich noch den Anlasser. Dann die 2 Schrauben, das sind jeweils 12er. Und wenn die zweite raus ist, könnt ihr das Ding gerade so nach hinten entnehmen. Und gut ist. So, dann können wir hier das Blockierwerkzeug montieren. Wir haben dafür immer die originalen Schrauben, das geht. Wenn wir die Lüfter rausmachen, der hat ja Doppellüfter, der S2, dann haben wir noch mehr Platz vorne. Und dann kann die Lüfterbatterie mit ein bisschen Gefummel nach unten raus. Und wir haben viel mehr Platz auf der Vorderseite. So, jetzt könnt ihr mit richtigem Männerwerkzeug die Zentralschraube aufreißen. Ich habe da 3/4 Zoll Werkzeug benutzt. Mit halb Zoll kann das schon kritisch werden, wenn die gut sitzt. Mit der Zentralschraube kommt noch das Antriebsrad für die Servopumpe raus. Das Antriebsrad für den Keilriemen, Lichtmaschine und Klima hat hier innen 4 Imbusschrauben. Die sitzen manchmal ziemlich gepfeffert, deswegen bin ich gleich mit etwas größerem Werkzeug dran. Wenn die letzte Schraube raus ist, fällt das Ding mit dem Unterleckring raus. Jetzt geht es an den AGW-Riemen. Da machen wir erstmal die. Da kommt der ganze Bolzen, ne, machen wir die Mutter. Und die Spannrolle vom AGW. Okay. Machen wir noch die Spannrolle vom AGW raus. AGW-Riemen hier ausfädeln. Okay. Dann kann man das Rad für den AGW-Antrieb von der Kurbelwelle abziehen. Okay, das war's. So, hier sieht man auch das Problem unseres Motorschadens. Da hat die Zähne vom Zahnriemen einfach rausgerissen. Das heißt, die Kurbelwelle hat weiter gedreht und die Nockenwelle stand. Da muss irgendwo ein Riesenwiderstand auf der Nockenwelle sein. Jetzt müssen wir den Zahnriemen, der ist eigentlich immer noch gespannt, entspannen. Da fangen wir mal mit der Schraube an, die lösen wir ein bisschen und die. Und fixiere die Schraube. Dann machen wir gleich mal die Rolle, Leerlaufrolle von dem Zahnriemen raus. Da muss dieses Führungsblech hier raus. Der S2 hat hier unten noch eine zusätzliche Leerlaufrolle, die können wir auch gleich rausmachen. Jetzt kommt der Spanner mit der Grundplatte zusammen raus. Die Grundplatte hat hier Muttern, 3 Achtermuttern. 2 sind hier. Kann der ganze Spanner mit Grundplatte raus.
Und dann kann der Zahnriemen final raus. Und hier sieht man das ganze Malheur. Die Nockenwelle muss blockiert haben, weil alles andere dreht ja. Und dann hat die Kurbelwelle, Antriebsrad, die Zähne in ihrem Bereich einfach abgeschliffen. Auch das Nockenwellenrad muss abgezogen werden. Das kommt. Dann müssen wir noch die Steckverbindung vom Heulgeber trennen. Aber bevor der Deckel abgeht, müssen wir zumindest den noch lose machen. Das müsste der von hinten abgehen, oder? Und wir kommen da raus. Dann machen wir den Servobehälter weg, dann haben wir ein bisschen mehr Platz hier. Jetzt kommen wir auf die Auslassseite des Motors und hier müssen wir erstmal das Heizungsrohr demontieren. Die Leitung können wir als Ganzes entnehmen, das heißt, wir machen sie ganz vorne auf. So, dann ist das hier lose. Hier machen wir noch eine Unterdruckleitung weg. Dann hängt es hier noch an dem Blech. 10er, das ist 6er Gewinde. Und hier ist es zweimal an den Kopf geschraubt. Und dann kann das ganze komplette Heizungsrohr hier raus. Jetzt geht es an dieses Hitzeschutzblech. Es hat hier ein 10er Schräubchen. Nach 2 weiteren Schrauben ist der hintere Teil lose. Den lassen wir gerade mal so liegen. Und jetzt muss ich den Halter von dem vorderen Blech vom Motor trennen. Das ist 5er Imbus. Nach etlichen Schrauben könnt ihr den hinteren Teil rausnehmen. Der vordere geht mit Gewalt auch raus. Aber wenn der Krümmer los ist, geht es einfacher. Den lassen wir jetzt gerade so liegen. Dann demontieren wir das Hitzeschutzblech am Motorlager. Trennen wir den Krümmer vom Hosenrohr. Noch ein bisschen drin, dass uns nicht gleich alles runterfällt. So, jetzt kommt wieder ein absolutes Lieblingsthema von mir, Krümmerbolzen lösen. So, der kommt. Und mit einigem Gerüttel geht dann wenigstens der innere Krümmer raus. Weiter geht es mit der Wasserversorgung von dem Kopf. Man muss bei einer Zylinderkopfabnahme halt alles wegschrauben, was so am Kopf hängt. Die vordere Schraube war noch sechskant, da hat die Nuss knapp draufgepasst, hinten haben sie eine Imbus verbaut. Mit einem leichten Schlag sollte sich der aus der Dichtung lösen. Das war er. Jetzt können wir da hinten gleich ganz abnehmen, das steht da nicht im Weg. Da machen wir die Stecker von den Klopfsensoren weg. Die Sensoren selbst sind zwar im Block, aber die Stecker stehen halt im Bereich Kopf. Dann trennen wir den Stecker vom Impulsgeber. Lambda-Sonde können wir hier auch ausrasten und das sollte auch rausgehen. Dann können wir nämlich den Halter hier demontieren. Jetzt muss noch der Halter und der hier innere Stutzen raus. Die haben sie miteinander verschraubt in einer wahnsinnigen Schrauberorg hier. Ich fange mal mit dem Schlauch an. Den kleinen Blechhalter haben die tatsächlich mit einer 10er Schraube hier an dem Stutzen. Manchmal fragt man sich, was die denken. So ist er hier lose. Jetzt hängt er noch auf dem Stutzen selbst nochmal, deswegen muss auch der Stutzen auf jeden Fall runter. Dann kann man die 13er Schrauben vom Stutzen lösen, die gingen jetzt mal gut. Jetzt kann man das Blech ein bisschen wegbiegen und dann kann man den Stutzen drunter entnehmen. Das Blech selber geht noch nicht weg, weil da unten hängt nochmal der Hauptkabelbaum dran. Wir haben jetzt um den Zylinderkopf alles demontiert. Jetzt geht es innen drin weiter. Also jetzt müssen wir erstmal den Deckel abnehmen. Ich schraube jetzt den Kettenspanner raus. Details dazu findet ihr in einem entsprechenden Video. Die Ringe und die Leitung angeln. Dann machen wir die Halter von diesem diese Plastikhalter hier weg. Zur Montage des Spezialwerkzeugs für die Nockenwelle müssen die Zündkerzen von Zylinder 1 und 3 demontiert werden. Das Lösen der Lagerbrücken ist immer ein besonderer Spaß. Die kamen
schon mal. Gut. Das war mal die erste. Jetzt noch, was weiß ich, 10 Mal. Und an der Stelle der fehlenden Lagerbrücken kommt dann das Spezialwerkzeug zum Niederhalten der Nockenwellen drauf. Nachdem jetzt die Nockenwellen auch bei Zylinder 3 mit dem Spezialwerkzeug gesichert sind, werden nun diese Schalen alle demontiert. Nachdem alle Lagerbrücken entfernt sind für die 2 Nockenwellen, kann ich jetzt mit langsamem Drehen die Spezialwerkzeuge entspannen und die Nockenwelle drückt es aus den Federn. Also hier ein bisschen, dann hier wieder ein bisschen. Hier entsteht ein Spalt, da die Ventile gedrückt sind. Und hier entsteht ein Spalt, weil diese Ventile gedrückt sind. Dann drücken die Federn die Nockenwelle hoch. Aha. Hier ist schon Ende Gelände. So, jetzt ist die Welle lose und die ist auch lose. Dann können die Spezialwerkzeuge raus und man kann die beiden Wellen zusammen entnehmen. So, und jetzt können die Wellen so raus. Wir entnehmen alle Hydrostößel. Dafür haben wir natürlich ein vorbereitetes Brettchen. Die Hydrostößel waren alle leichtgängig und voll mit Öl. Kein Problem an der Stelle. Die Werkzeuge kommen raus. Die 2 verbleibenden Kerzen mache ich auch raus. Jetzt kann man die Nockenwelle von der Kette trennen und untersuchen. Das sind alle Zähne tipptopp. Auch die Auslassnockenwelle einwandfrei. Beim Ausbau des Zylinderkopfes ist es sinnvoll, auch die hintere Lagerbrücke zu entfernen, weil die Muttern sitzen hier schräg drunter. Dann kann man nämlich nicht direkt auf die Muttern drauf. Ups, der Deckel fliegt natürlich auch noch mit raus. Für die Muttern des Zylinderkopfs gibt es jetzt eine gewisse Reihenfolge, in der sie gelöst werden müssen. Allerdings hat die Porsche-Beschreibung hier eine kleine Lücke. Es gibt nämlich noch eine kleine Mutter hier außen und die lösen wir als erstes. Los geht es mit der Schraube hier hinten, gerade mal so eine Viertelachtelumdrehung lösen. Die 9. ist dann hier vorne und es geht ja beim Lösen rückwärts auch wieder so eine Achtelumdrehung. Dann geht es wieder so über Kreuz, also das war ja 10, 9, 8 und 7 geht dann hier wieder weiter. Somit arbeitet ihr euch jetzt erstmal durch diese erste Runde durch. In der nächsten Runde mache ich gerade nochmal eine Achtelumdrehung und so macht er in mehreren Umdrehungen weiter. Jetzt merke ich schon, dass der Druck ist weg. Das heißt, das geht jetzt schon. Jetzt sind alle lose, können wir sie alle mal rausdrehen. Das war jetzt die von Nummer 10. Und dann legt er die schön so ab, wie ihr sie rausgenommen habt. Hier, und das war die Oberseite. Jetzt müsst ihr versuchen, den Zylinderkopf durch dezente Schläge zu lösen.
Irgendwann wird er dann von der ganzen Klopferei lose. Mittlerweile ist der Zylinderkopf überarbeitet. Was ich an dem Kopf gemacht habe, dafür gibt es ein spezielles Video, das könnt ihr euch auch anschauen. Vor dem Einbau sind einige vorbereitende Maßnahmen nötig. Bei der Montage des Zylinderkopfs stelle ich jetzt die Kolben erstmal auf OT, also OT1, und dann gehe ich eine Viertelumdrehung rückwärts. Jetzt sind alle Kolben in einer neutralen Stellung. Die Kolben sind jetzt alle gleichmäßig tief, das heißt, ich kann jetzt den Kopf installieren und es ist kein Problem, welches Ventil öffnet. Nachher drehen wir die Nockenwelle oben auf OT1 bei der Installation und dann müssen wir den Motor wieder die Viertelumdrehung vorholen und dann sind wir in Position. Den Motor haben wir natürlich vollkommen gereinigt. Dann entfette ich nochmal die komplette Dichtfläche im Motor mit Aceton. Wenn ich den Zylinderkopf jetzt hier aufsetze, ist die Gefahr immer groß, dass ich hier kratze, weil so gleich werde ich den nicht finden. Deswegen habe ich folgenden Trick auf Lager. Ich setze hier ein bisschen Schrumpfschlauch dran. Und jetzt kann man nicht mehr kratzen. Bevor wir den Kopf montieren, müssen wir noch ein paar Sachen ins Auto legen. Den Krümmer kriegt er nachher nicht vernünftig raus oder ihr müsst den ganzen Kart ausbauen. Also legen wir den erstmal ins Fahrzeug. Einfach so hinlegen, genügt. Und das Hitzeschutzblech legt ihr euch taktisch günstig auch am besten jetzt schon rein. Das muss nämlich nachher so um den Krümmer rum. Beim Anzug der Muttern des Zylinderkopfs ist Folgendes zu beachten. Die Unterlagscheibe darf nicht drehen. Das heißt, die muss jetzt fettfrei sein. Putzt sie also gut mit Bremsenreiniger ab. Nur die Mutter darf sich drehen. Deswegen mache ich jetzt hier einen Strich drauf, dann kann ich das beobachten. Jetzt ging es nach dem Porsche Handbuch. Jetzt weiche ich aber ein bisschen davon ab. Wenn nämlich die Scheibe die Mutter drehen soll, dann ist es sehr gut, wenn die Mutter unten etwas geölt ist. Also ein Hauch Öl auf die Mutter unten. Und dann dreht die nämlich wunderschön. Ebenso müssen die Auflagen für die Scheiben fettfrei sein. Das heißt auch die gut mit Bremsenreiniger auswaschen. Zweite und dritte Stufe vom Anzug erfolgt mit Drehwinkel. Da braucht er so eine Drehwinkelscheibe. Die Zylinderkopfdichtung packt er erst im letzten Moment aus und dann vorsichtig auflegen. Orientierung ist klar, steht zwar wahrscheinlich irgendwo top drauf, aber falsch rum kriegt er sie gar nicht drauf wegen dem Wasseranschluss davon. Und da, okay. Wenn sie nicht so krumm wäre von der Lieferung, wäre es noch besser. So, dann kommt der Kopf hinterher. Jetzt ist er drin. Und die Dichtung auch. Perfekt. Jetzt müssen die ganzen Kondome natürlich raus. Bekommen die Bolzen noch einen Hauch von Öl. Jetzt müsst ihr die Unterlagscheiben so einsetzen und am besten die Meigen alle zur gleichen Position. Die Schraube natürlich hinterher. Ich habe jetzt alle Muttern mal aufgesetzt. Der Hand, also die Scheiben natürlich auch. Jetzt mal ganz leicht anziehen. In der Reihenfolge am besten auch schon. Jetzt werden alle mit Drehmoment angezogen, mit 20 Newtonmeter in der ersten Stufe. 20 ist nicht besonders viel. Immer schön der Reihenfolge nach durch. Ich bin jetzt mittlerweile bei Nummer 6. Die will nicht so. Dann kommt die Nummer 7, die ist da hinten im Eck. Dann springen wir wieder auf die andere Seite vom Kopf. 8, 9 und dann dürft ihr immer, wenn ihr einmal rum seid, die nicht vergessen. Zieht das halt auch so ein bisschen in Stufen. So, und jetzt 60 Grad anziehen. Genau 60. In der dritten Stufe werden es jetzt alle mit 90 Grad angezogen. Ich fange also wieder bei der Schraube Nummer 1 an.
und 90. Mittlerweile bin ich bei Nummer 10 und auch die bekommt ihre 90 Grad. Und 90 für die letzte. Die Markierungen an den U-Scheiben haben sich keinen Millimeter bewegt. Perfekt. Und auch die Schraube vorne am Wasserstutz noch ein bisschen gefühlvoll anziehen. Drehmomentschlüssel kommt man ja nicht bei. Wenn die Zylinderkopfschrauben fest sind, kann man die hintere Lagerbrücke schon mal montieren. Ihr dürft auf keinen Fall die Verschlussstopfen von den Ölbohrungen vergessen, sonst gibt es null Öldruck. Die muss so eingesetzt werden hier. Und jetzt ist er drin. Und die andere Seite entsprechend. So schön einklopfen, die Leitung muss nämlich absolut dicht sein. Die hintere Lagerschale wird mit Loctite 574 verklebt. Müsst ihr ganz dünn aufbringen. Das ist ein Fügekleber. Dann wird die in den Passhülsen angesetzt. Kann man sich also nicht vertun, wo die hinkommt. Hier Schrauben rein und gut ist. Dann zieht er sie von der Mitte nach außen erstmal mit 10 Newtonmeter an. Und der finale Anzug von innen nach außen mit 20 Newtonmeter. Für den hinteren Deckel braucht ihr das Spezialwerkzeug 9234. So ein speziell gemachter Holzklotz tut es auch. Und ich empfehle, die Deckel zumindest, wenn sie gebraucht sind, mit ein bisschen PT Grün einzusetzen. Der Deckel von hinten eingesetzt und verpresst. Dann kommt diese Halteschraube dahinter. Da würde ich ein bisschen Vergnügen. Das Loch muss einraschen in der Mitte vom Deckel. Tut's. Jetzt müssen wir das Schräubchen da reinfummeln. Zum Einbau der Nockenwelle gibt es ja ein spezielles Video. Deswegen zeigen wir euch jetzt vom Folgenden nur ein paar kurze Szenen. Die Nockenwellen werden dann in die gut geölten Lagerschalen eingesetzt. Die Markierungen müssen hier nach oben zeigen und die Ventile stehen gegeneinander, die Nocken. Mit den Spezialwerkzeugen drücke ich jetzt langsam die Nockenwellen runter. Wenn sie dann ein Stück runden sind, kann man die Lagerschalen langsam anlegen. Nur anlegen, mit den Lagerschalen drücke ich nicht. Und das macht jetzt in vielen kleinen Schritten. Wenn die Schalen mal so weit fest sind, können die Brücken wieder raus. Anstelle der Werkzeuge schrittweise gleich die neuen Brücken rein. Dann können auch die Spezialwerkzeuge wieder raus. Die Kerzen schraube ich gleich ein, dann gibt es weniger Löcher, in die Schrauben fallen können. Ich ziehe sie dann auch gleich mit 25 Newtonmeter an, haben wir es nachher nicht vergessen. Die nicht verklebten Lagerschalen kann ich jetzt alle mit ihren 20 Newtonmetern anziehen. Diese Schale muss jetzt verklebt werden, und zwar die Klebung muss hier sein, während hier und hier geölt werden muss. Wird jetzt halt so ein bisschen lustig, weil der Klebstoff verträgt sich natürlich nicht mit dem Öl. Jetzt müsst ihr mit dem Öl sparsamer sein, dass es nicht in die Klebestelle läuft. Und auf die Brücke kommt jetzt Loctite 574. Den Kleber jetzt verstreichen. Und noch ein Hauch Öl in die Lagerschale. Dann kommt die Lagerschale drauf, runterstecken, einmal von innen nach außen gefühlvoll anziehen und dann mit 20 anziehen. Dem Simmering der Nockenwelle können wir jetzt auch nochmal einen Schlag geben. Aha, sitzt da nämlich schön drin. Auch den vorderen Deckel setzen wir wieder ein. Im Gegensatz zu hinten haben wir jetzt hier ja Platz, richtigen Werkzeug dran zu gehen. So, unten darf er noch einen Schlag. Und auch der hat wieder eine Schraube, dass er nicht verloren geht. Könnt ihr den Kettenspanner einsetzen und mit seinen 2 Schräubchen verschrauben. Der wird mit 10 angezogen, aber Vorsicht, das ist schon kritisch. Aluminium. Dann kommt noch die Ölleitung in den Kettenspanner rein. Aufpassen, dass ihr auf beiden Seiten eine frische Aludichtung habt. Und dann wird es mit 10 Newtonmeter. Dann kann der hintere Teil der Zahnriemenverkleidung wieder drauf.
Die wird dann mit 8 Newtonmeter angezogen. Ich habe jetzt die Kurbelwelle, wieder die paar Grad, wo wir sie zurückgestellt haben, hochgedreht. OT seht ihr ja da hinten in der Maige. Das heißt, Kurbelwelle und Nockenwelle stehen jetzt auf OT. Dann könnt ihr den Zahnriemen zusammen mit dem Spanner einsetzen. Sehr gut. Unten muss er drauf sein, oben könnt ihr es erstmal lassen. Der Spanner sitzt auf Stehbolzen und die Muttern, dann nimmt er neue Sicherungsmuttern und die zieht er mit 20 Newtonmeter an. Und zum Schluss kommt der Zahnriemen oben übers Nockenwellenrad. Der S2 hat 2 Umlenkrollen, die mit Kunststoff kommt hier oben rein, also oberhalb des Spanners. Und die wird mit 45 Newtonmeter angezogen. Kleine metallene Umlenkrolle kommt hier unten neben den Zahnriemenspanner. Auch die wird mit 45 Newtonmeter angezogen. Dann kommt das Führungsblech hier rein. Bisschen Überzeugung geht's rauf. Das Schutzblech wird mit diesen 2 ewig teuren Spezialmuttern gesichert. Wird dann mit 8 Newtonmeter angezogen. Wenn der Zahnriemen richtig sitzt, machen wir wieder lose. Dann müssen wir zuerst die Achsschraube, also die Pivotschraube lösen. Dem Werkzeug gegenhalten, dass der nicht schlagartig losgeht. Und dann macht er die Schraube hier auf. Aha, das war's dann schon. Machen wir beide sauber auf. Aha, jetzt kam noch ein Stückchen. Da machen wir jetzt mal provisorisch fest. Wir müssen ja nachher nochmal lösen und nochmal spannen. Dann müsst ihr auch die Zentralschraube der Nockenwellen anziehen. Das ist dann, wenn der Zahnriemen los ist, ist das besser, sonst geht ja die Belastung auf den Zahnriemen, wenn er ausrutscht. Und wir haben 70 Newtonmeter. Dann wird das Rad für die AGW aufgesetzt. Dann könnt ihr den AGW-Riemen mal langsam oben drauf fädeln. Hier ist am engsten im Normalfall. Und hier unten macht er so eine Schleife. Dann mit der Spannrolle einsetzen. So, und dann müsst ihr die Rolle da drüber kriegen. So, und dann zuletzt über das große Rad, dann geht es am einfachsten. Dann kommt mal eine Mutter da drauf, dass er nicht runterspringt, der Spanner. Bei dem Riemen oben müssen die Meigen hinten, also diese Blechmeige, mit der Meige auf dem Zahn übereinstimmen. Unten zählt diese Plastiknase wieder mit der gleichen Markierung auf dem Rad. Beim unteren AGW-Rad muss das O im Schlitz stehen, also verdeckt sein. Beim oberen Rad muss das O im großen Loch, also gut sichtbar stehen. Dann müsst ihr die Spannrolle des AGWs im Uhrzeigersinn drehen. Ich spanne es mal ganz leicht, wir sehen dann gleich. Und dann wird die Mutter hier arretiert. Die Spannung ist richtig, wenn er hier auf der langen Strecke um 135 Grad verdrehbar ist. Dann wird die Spannrolle mit 45 Newtonmeter angezogen, aber so, dass sich der Riemen nicht verstellt. Dann kommt noch die Leerlaufrolle rein. Auch die schrauben wir mit einer neuen Sicherungsmutter mal leidlich fest. Und jetzt muss es so eingestellt werden, dass es den Riemen oben gerade so berührt. Das war schon ein bisschen viel. Und unten muss er 0,5 mm Abstand haben. Für die 0,5 mm unten nimmt er ein Blech. Und in der richtigen Position wird die Rolle dann auch mit 45 angezogen. Dann kommt die Riemenscheibe für den Keilrimpenriemen drauf. Der hat nur 4 Schrauben bei diesem Modell. Dann werden die Schrauben über Kreuz mit 13 Newtonmeter angezogen. 13 für die erste. In dem Loch für den Anlasser kommt jetzt das Blockierwerkzeug rein. Also hier hinten wird es geschraubt. Wenn wir jetzt die Zentralschraube reinmachen, dürfen wir das Rad für die Servopumpe nicht vergessen. Die kommt nämlich hier durch. Und jetzt ganz wichtig, die Zentralschraube müsst ihr mit 210 Newtonmeter anziehen, weil nur durch den Pressdruck wird die Ölpumpe angetrieben. Das heißt, wenn die nicht richtig angezogen ist, habt ihr nachher keinen Öldruck. Dann kann auch das Blockierwerkzeug wieder raus. Ich drehe jetzt den Motor zweimal durch.
Ich habe nochmal alle Meigen kontrolliert, bis jetzt stimmen sie. Schauen wir, wie es nach dem Durchdrehen aussieht. Jetzt wird der Spanner nochmal gelöst und ich wechsle gleich, vor dass ich weitermache, hier nochmal auf eine Sicherungsmutter neu. Nachdem die Achsschraube, also die Pivotschraube offen ist, mache ich die Klemmschraube auf. Dann könnt ihr nochmal hin und her fahren, dass er sich richtig da anlegt. Und jetzt hat er die endgültige Spannung, zumindest für die nächsten 3000 Kilometer. Dann muss er nochmal nachgespannt werden. Dann wird zuerst die Klemmschraube angezogen und dann die Achsschraube. Beide Schrauben werden mit 20 Newtonmeter angezogen. Da wir den kompletten Zylinderkopf zerlegt haben, müssen wir jetzt auch eine neue Feineinstellung der Steuerzeiten an der Nockenwelle vornehmen. Das ist die Geschichte da mit den Messuhren, aber dafür gibt es ja ein separates Video. Schaut euch jetzt an. Den Ventildeckel setzen wir dann auch lieber mal drauf, bevor das noch was in den Motor fällt. Und zum Schluss noch 10 Newtonmeter für den Deckel. Jetzt kommt dieser Halter hier so rein. Die eine Klemme kommt hier auch noch dahinter, aber die Schraube wird jetzt ganz kompliziert, weil damit wird dieser Halter hier noch fixiert. Das heißt, ich mache jetzt erstmal den wieder weg, versuche die von hinten durchzustecken und dann alles zusammen runter. Bei reinen Papierdichtungen mache ich immer gern ein bisschen PT Grün drauf, hat den Vorteil, dass sie auch nicht wegrutschen, wenn man sie montiert. Das ist jetzt die Seite, wo gegen den Kopf kommt. Jetzt könnt ihr die hier so draufkleben und sie rutscht oder fällt nicht weg, bis wir den Stutzen drin haben. Und für die andere Seite können wir den etwas auf den Stutzen selbst auftragen. So, dann setzen wir das hier so ein und jetzt brauchen wir die Schrauben. Wenn eine drin ist, hat man schon mal die halbe Miete. Dann die hintere. Immer schön suchen, dass ihr das Gewinde findet. Und da kommt noch der Halter dran. Tatsächlich mit einer 10er Schraube. Also die haben keine Schmerzen. Und den zieht er dann mit 20 Newtonmeter fest, den Stutzen. Und dann kommt noch die Riesenschraube für den Kabelhalter dran. Okay. Da ist natürlich auch der Wasserschlauch für die Heizung wieder dran. Dann kommt der Stecker von der Lambda-Sonde hier rein. Jetzt müssen wir noch den Geber installieren. Der kommt von da hinten. Eine Steckverbindung und dann hier drauf. Perfekt. Und wenn wir schon beim Thema Geber sind, denken wir auch gleich an die Klopfsensoren. So, der ist eingerastet, der ist eingerastet. Das ist ein 91er Modell mit den guten VW-Steckern. Dann müssen wir das hier wieder aufstecken. Ich habe es ein bisschen warm gemacht und hopp, so. Das ist jetzt richtig drauf. Und jetzt müssen wir den Stutzen da oben drauf bringen. Das ist eine verstärkte Dichtung, die setze ich jetzt ohne zusätzlichen Kleber ein, weil die klebt auf dem Ring. So, die Dichtung kommt so drauf, dann kommt der Stutzen drüber und jetzt brauchen wir eine Schraube. So, die sitzt schon mal, jetzt machen wir die andere Schraube noch drauf. Und die Schrauben werden dann mit 20 angezogen. Das hat schon mal geklickt. Dann muss ich das teure Wasserrohr auch wieder hier festmachen. Auch die Schelle muss wieder drauf, sonst ist er nachher inkontinent. Den Krümmer für Zylinder 1 und 4 hatten wir schon vor dem Kopf reingelegt, weil da kommt man ganz schlecht bei. Der muss reingehen. Also das ist jetzt der mittlere Teil von 2 und 3. Und ich bin mal soweit drin. Damit diese Auspuffringe nicht ständig rausfallen, reibe ich sie mit gut Keramikpaste ein. Also die ist temperaturfest bis 1300 Grad, vor dass jemand einen Kommentar schreibt. Dann setze ich die in die Nut ein. Am Krümmer. Der sitzt schon mal. Gut. Dann kommt der Krümmer drauf. Dann schön einzeln die Muttern einsetzen. Die gleiche Nummer mit dem zweiten Krümmer. Also für Zylinder 1 und 4. Dann können wir mal die Schrauben festmachen. Und dann zieht er die Schrauben mit 20 Newtonmeter an.
Viel Spaß mit den ganzen Gelenken. Die neuen Flanschdichtungen für das Hosenrohr können wir mit ein bisschen Auspuffpaste einstreichen. Hat nämlich den Vorteil mit der Paste, dass die Dichtungen dann kleben bleiben, fallen sie nicht ständig runter. Dann kommen die Schrauben in Fahrtrichtung durch. Und dann werden die Dinger festgeschraubt. Und dann werden die mit 20 Newtonmeter angezogen. Den Einbau dieses Hitzeschutzblechs konnte ich euch jetzt leider nicht vollständig zeigen, weil meine Kommentare zu dieser Konstruktion führen zu einer YouTube-Sperre. Im Prinzip besteht das Teil aus 3 Teilen. Eins wird dazwischen geschoben, unten dran ist nochmal eine Stütze gegen den Motor geschraubt ist. An keine der Schrauben kommt man nur irgendwo dran. Nach dieser Nummer ist dieses Hitzeschutzblech ein Kinderspiel, 2 Schrauben dran mit. Dann könnt ihr das ganze Rohr mit seinem Schlauch wieder von hinten einsetzen. Der kommt einmal hier drauf und einmal hier hinten. Da müssen wir schauen, dass wir so weit drehen, dass das hier in die Schrauben passt. Sieht schon mal ganz gut aus. Dann versuche ich schon mal das Rohr hier anzusetzen. Ja, das passt doch. Hinten nochmal die gleiche Nummer. Und hier wird das Blechchen nochmal festgemacht zum kleinen Mütterchen. 6er. Und die Schrauben von dem Rohr an den Kopf werden mit 20 Newtonmeter angezogen. Und die kleine Mutter, meine 6er, die bekommt 8 Newtonmeter. Und 8. Der Schlauch von der Heizung muss natürlich auch wieder angezogen werden. Sonst läuft das Wasser raus. So, und die an der Wasserpumpe natürlich auch. Da war es jetzt aber 7. Dann müssen wir natürlich die Unterdruckleitung vom Heizungsventil anschließen. Sonst wird es nachher immer nur warm in der Hütte. Den müsst ihr von oben einschieben. Und dann kommt der Stecker von unten drauf. Dann müsst ihr den Servobehälter noch darüber machen. Erstmal die Schlauchklemme, die kommt dann da unten durch, jetzt sitzt er. Dann kann auch der große Wasserschlauch wieder rein. Immer bei der Pumpe aufpassen, dass er richtig aufsteckt. Steckt er richtig? Dann müsst ihr die Schellen montieren. Dann kann auch der Anlasser wieder rein. Die Imbusschraube kommt auf die rechte Seite. Und dann gut anziehen. Die 2 dicken Kabel kommen auf den dicken Pol logischerweise. Aber aufpassen, dass ihr beide habt. Und der dünne Pol kommt natürlich auf den dünnen drauf. Damit die Dichtung nicht immer verrutscht und ich den Krümmer gut fixieren kann, habe ich mir so Führungspulsen hier gemacht für die Gewinde. Die werden ganz außen angesetzt. Macht sie nicht zu lang, sonst habt ihr Probleme, es einzufädeln. Ihr seht, die Oberfläche der Dichtung glänzt. Das heißt, hier brauchen wir keine zusätzliche Dichtmasse, ist kein reines Papier. Die legen wir jetzt auf die Bolzen. Dann drücken wir sie ganz runter, vorsichtig, und dann sitzt sie schon mal. Jetzt müsst ihr den vorsichtig erstmal ins Loch reinsetzen, dass er hier durchrutscht. Und dann gehen wir bis hinter an den letzten und hier an den ersten und wir sind drin. Und gleich mal Schrauben rein. Wenn mal 5 Schrauben drin sind, können die Hilfsbolzen raus. Das ziehe ich jetzt in 2 Stufen an. Erste Stufe mal 10 Newtonmeter und immer von innen nach außen über Kreuz. Das heißt, jetzt kommt die, dann kommt die. Und jetzt bin ich schon bei den ganz äußeren angelangt. Jetzt kommt die letzte Stufe. Beim Anzug geht er immer von innen nach außen vor. Mitte, dann eine nach außen und dann der Partner auf der anderen Seite.
Dieses Teil kommt jetzt auf die Position da unten, aber da muss der Kabelbaum vorher noch hier eingesteckt werden. Ich mache das jetzt von unten und wir schauen mal, ob ihr von oben was seht. Da ist jetzt wunderschön in Position. Jetzt können wir die zwei kleinen Schrauben mal da unten reinmachen. Dann müssen alle Schläuche, die wir weggemacht haben, wieder dran. Das ist jetzt eine Unterdruckleitung zur Tankentlüftung. Als nächstes kommt die Leitung an die Drosselklappe. Da haben wir natürlich einen Fehler gemacht beim Ausbau. Die hätten wir gar nicht lösen müssen. Dann kommt der Schlauch wieder auf die Ölabscheidung. Der hat natürlich hier eine Klemme. Die müssen wir auch noch festmachen. Gut. Dann muss die natürlich auch mit dem Schlauchklemme gesichert werden. Dann machen wir die Drosselklappenheizung dran. Die wird hier aufgesteckt und dann die eine Klemme so rüber und die andere auf die andere Richtung. Dann passt das schon irgendwie. Können wir den Gaszug mal wieder dran machen. So, er hat hier zwei Schräubchen und die zwei Schräubchen ein bisschen anziehen. Dann müsst ihr die Drosselklappe aufmachen und den Gaszug einhängen. Beim 91er ist der ein bisschen anders wie beim 90er Modell. Dann kann der Stecker vom Drosselklappenschalter wieder drauf. Und schauen, ob er gesichert ist. Passt. Auf die Drosselklappe kommt dann noch diese einzelne Unterdruckleitung. Die wird hier hinten angesteckt. Dann muss diese Hutze da zwischen die Drosselklappe und den Leerlauf. Massenmesser meine ich. Dann müsst ihr die Hutze da wieder drauf quälen. Mit ein bisschen Föhn und so weiter geht's. Na, das sieht auch schon ganz gut aus. Dann müsst ihr die langen Schellen da wieder anziehen. Bei den Einspritzdüsen macht ihr da unten den Tropfen ATF-Öl drauf, oben natürlich nachher auch. Dann machen wir den Schutz raus und drücken die Düsen so ein. Dann kann man sie immer noch drehen. Der Stecker muss ungefähr in die Richtung deuten. Dann wird die Einspritzleiste eingesetzt. Da müsst ihr aufpassen, dass sie genau da drauf trifft auf die 4 Düsen. Sieht gut aus. Die Rail hat hier nur 3 Schrauben. Eine da oben und eine da unten. Die Klammern müsst ihr jetzt so rum einsetzen. Also das ist oben, das muss in die Metallnut und das kommt in die Kunststoffnut, der untere Teil. So sitzen die richtig. Die Metallschiene muss hier in das Gap einrasten. Und dann dürft ihr auch den Stecker von der Leerlaufsteller nicht vergessen. Auch schon drauf gesichert. Und dann wird die Geschichte mit jede Menge Kabelbindern gesichert. Dann wird der Dämpfer und der Regler angeschraubt. Dann kommt die Unterdruckleitung an den Dämpfer und zwar so rum, sonst kommt er hier in Konflikt mit dem Gaszug. Einfach nur aufstecken. Oh, das ist zu kalt. Dann wird die Leitung mit der vorderen verbunden. Und auch der hintere Regler aufgesteckt. Perfekt. Dann können wir auch die Benzinleitung wieder ansetzen. Und auch auf der anderen Seite. Verwechseln könnt ihr sie nicht, die Gewinde sind alle eindeutig. Zum Anziehen der Leitung nimmt der offene Ringschlüssel. Die untere dreht, die kleine dreht, die obere ist hier die feste. Kurz anziehen genügt. Und auch hier nochmal kurz. Das reicht. Hier ist es umgekehrt. Jetzt dreht der und nicht der. Vorsicht, sonst macht er die Rail kaputt. Hatte ich aber am Anfang vom Video schon mal gesagt. Okay. Den Ölmessstab machen wir unten eine neue Dichtung drauf. Gibt es noch bei Porsche. Dann setzen wir den Ölmessstab wieder an. Dann wird der Messstab hier oben noch angeschraubt. Viel Spaß beim Einfädeln der Schraube. Dann können die Hilfsschrauben wieder raus. Der Zündverteiler muss so angesetzt werden, dass die Nase hier in die Richtung zeigt. Dann ziehen wir den leidlich fest. Dann kann auch der Deckel wieder drauf. Ja. Wehrt sich da unten immer ein bisschen in seinen Passhülsen. Jetzt hat das gepasst.
dann die 3 Schrauben gefühlvoll anziehen. Passt auf, das sind alles Alugewinde. Nicht übertreiben. Der Zündverteiler hat nur eine Position, wenn die Schrauben passen, passt er auch. Und auch die Schrauben zieht er wieder gefühlvoll an, 3 Stück. Dann können wir mal die Zündkerzenkabel, die Zündkabel heißt natürlich im Deutschen, vorsichtig ansetzen. Die Zündkabel sind hier mit 2 Kreuzschlitzschrauben fixiert. Und die Zündkerzen eindrücken, bis sie plopp machen. Dann hier in der richtigen Reihenfolge aufstecken. Der 1er war hier, 2er hier, 3, 4. 1, 2 und der war noch nicht weg. Und ganz wichtig, Hauptzündkabel müssen wir auch stecken. Jetzt müssen die Kabel von dem Temperatursensor an der Ansaugbrücke noch drauf. Dann muss noch die Unterdruckleitung für den Bremskraftverstärker drauf und mit der Schelle angezogen werden. Dann muss noch der Stecker vom Luftmengenmesser drauf, eingerastet, gut. Und jetzt sind wir soweit fertig, bisschen Kühlwasser und dann geht es an den Probelauf. Ich habe jetzt die Sicherung 34 herausgenommen, damit der Motor nicht zünden kann. Jetzt lassen wir ihn erst ein paar Mal durchlaufen, dass er vielleicht schon ein bisschen Öldruck aufbaut. Nachdem ich endlich einmal durchgedreht habe, machen wir die Sicherung 34 wieder rein. Dann läuft die Benzinpumpe, jetzt sollte er anspringen. Das hat schon mal funktioniert, also Motor läuft wieder, können wir die Keilriemen noch drauf machen. Bevor wir den Keilriemen installieren, müssen wir noch die untere Verkleidung drauf machen, sonst geht der Keilriemen nicht drüber. Dann könnt ihr den Keilriemenriemen draufsetzen, aufpassen, dass er an allen Rädern mittig sitzt. Dann kommt der Spanner rein, ich mache erstmal die Seite fest. Dann dreht ihr den Spanner, bis die Keilriemenspannung stimmt. Dann noch ein bisschen, muss man mit dem Daumen messen. Wenn die Spannung stimmt, kontert ihr den Spanner. Linke Seite Linksgewinde, rechte Seite Rechtsgewinde. Dann wird die mit 45 angezogen und die hier bekommt 20. Das ist nur ein 13er. Und dann müsst ihr die Schraube noch anziehen. Ich meine, Verlängerung ein bisschen kurz. Dann kommt die Lüfterbatterie wieder ins Fahrzeug. Die Anschlüsse stehen von euch aus gesehen, wenn ihr in Fahrtrichtung schaut, so. Also die kommt so rein. Wenn die Lüfterbatterie mal sitzt, könnt ihr sie mit ihren 6 Schrauben anschrauben. Die unter 3 sind das kleinere Problem. Oben sind es 2, die etwas lustiger werden. Die eine Schraube ohne Unterlagsscheibe kommt oben in der Mitte. Da kommt nämlich noch der Halter des Wasserschlauchs drunter. Dann werden die Lüfter wieder eingesteckt. Und das Kabel mehrfach gesichert. Außer den originalen Sicherungen, die oft fehlen, muss auf jeden Fall hier ein Kabelbinder dran. Damit der Lüfter keinenfalls mit den Flügelblättern an das Kabel kommt. So schleift euch das Kabel durch. Der nächste Kabelbinder kommt hier drauf. Also die gleiche Nummer mit dem. Und hier in der Ecke würde ich das Kabel auch nochmal festmachen, dass es da nicht reinwehen kann. Die Lüfter haben eine irrsinnige Leistung, also gerade so. Dann kommt der Riemen für die Servopumpe wieder drauf. Der Spanner kommt so rein, linke Seite Linksgewinde. Hier kommt ein Mütterchen drauf. Und da drüben muss man erstmal so lang machen, dass es ungefähr passt. Und hier ist ein Schräubchen. Jetzt die Spannung einstellen durch Verdrehen des Mittelteils. So ist gut. Dann hier festschrauben und hier festschrauben. Und dann müsst ihr die Schraube da oben auch anziehen, die Achsschraube, also das Pivot. Und da hinten ist eine zweite.
wenn er die nicht anzieht, passiert genau das, was hier passiert ist, dass der Bolzen bricht. Den hat schon mal jemand angeschweißt. Linke Seite Linksgewinde, rechte Seite Rechtsgewinde. Das reicht schon. Ihr müsst sie auch wieder losbekommen. Dann kann der untere Teil der Stoßstange wieder rein. Die Verkleidung schiebt er von hinten her kommend ein und dann tut er sie vorne rundherum verschrauben. Das war eine riesen Reparatur. So ein Zylinderkopfwechsel am S2 ist nicht ganz so einfach, aber auch das geht. Ich sage euch schon mal Tschüss, bis zum nächsten Video.